Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Bitte wiederholen, ich kann dich nicht verstehen. Kommen. Bitte wiederholen, ich kann dich nicht verstehen. Kommen. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Verstanden? Boxenstopp. Fang jetzt an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Und fertig. Los, los, los! Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.